So, wir sind jetzt on air. Wir sind jetzt on air. Ja. Geil. ja, hallo. Ich bin Little Miss Sunburn und mache zum ersten Mal ein Konzert in so einem Setting. Ich finde es super spannend und danke Mirko für die Möglichkeit. Ich finde das richtig cool. Danke meinen Freunden, die hier sind. Und ich habe eine Mixtur aus Stücken mitgebracht. Ein paar, die schon ein bisschen älter sind von mir am Klavier. Ein paar, die sehr neu sind. Zwei, die nicht von mir sind. Und ich fange an mit einem Stück, das ist ein Jazz-Standard. Und der geht: All of me, why not take all of me? Can't you see? I'm no good without you. Take my arms, I wanna lose them. Take my lips, I'll never use them. Ich mach den aber anders. Zwar folgendermaßen. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on now without you? Take my lips, I wanna lose them. Take my arms, I'll never use them. Ba-da-da-ba-da-ba-da. You want and take it elsewhere. I'm not mad, I just gave you all that I had. Now I'm too tired to care. You took the part that once was my heart, so why not take all of me? Das war ja schon mal ein guter Einstieg. Das war Song Nummer Uno. Eine ein bisschen meiner Meinung nach authentischere Version von All of Me. Der zweite Song ist ganz von mir. Den spiele ich sehr gerne. Auch wenn es eigentlich könnte ich den gar nicht spielen, ohne jedes Mal wütend zu werden.
Gerade in den letzten Monaten haben wir eine weltweite Welle der Entrüstung gesehen über Polizeigewalt, und zwar zu Recht. Woran erkennt man einen Narzissten? Er sagt's dir mitten ins Gesicht. Woran erkennt man Polizisten? An der Menschenliebe nicht. Zucker und Peitsche, Peitsche und Zucker, auf Strafe folgt harter, kurzer Geschlechtsverkehr. Ich will mehr, doch mehr gibst du mir nicht. Bei und badum, bei und badum, bei und badaya de dato. Bei und badum, bei und badde, bei und badum, badai. Herr Polizist, ich weiß noch nicht, was Liebe ist. Komm, halt mich fest in deinem starken Würgegriff. Du hältst mich fest, markierst dein Revier. Du schützt mich vor der Welt, aber wer schützt mich vor dir? Du schützt mich vor der Welt, aber wer schützt mich vor dir? Ich habe viele Väter und ich habe viele Mütter. Mein Name ist Mensch und ich bin müde. Ich habe viele Schwestern und ich habe viele Brüder. Mein Name ist Mensch und ich bin wütend. Bei und badum, bei und badeyadum, badeyadetato. Bei und badeyadum, badeyadum, badeyadetato. Herr Polizist, ich weiß noch nicht, was Liebe ist. Komm, halt mich fest in deinem starken Würgegriff. Du hältst mich fest, markierst dein Revier. Du schützt mich vor der Welt, aber wer schützt mich vor dir? Du schützt mich vor der Welt, aber wer schützt mich vor dir? Herr Polizist, ich weiß noch nicht, was Liebe ist. Komm, halt mich fest in deinem starken Würgegriff. Ich weiß nicht viel, doch das weiß ich schon. Die Illusion von Sicherheit ist nur fragile Männlichkeit. Die Illusion von Sicherheit ist nur fragile Männlichkeit. Bei und badum, bei und badum, bei und badeta. Gut. Slightly lighter topic. Der nächste Song ist super, super, super neu. Und ich bin mega gespannt, ob der klappt. Aber ich freue mich immer, den zu spielen, weil ich den voll witzig finde. Und der heißt Mein neuer King und handelt von Masturbation. Mein neuer King ist mir einzureden. Ich hätt dir eine Chance gegeben, hättest du was anders gemacht. Mein neuer King
denk, es mir selber schneller weh zu tun, als es jemand anders schafft. Oh, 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 oh. Mann, ich wollte dich gar nicht kennenlernen. Ich wollte nur neues Schreibmaterial. Ich wollte gar keine Liebe von dir, nur den Beweis des Gegenteils. Oh, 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 oh. Jedem Tierchen sein Pläsierchen, jedem Filetfisch seinen Fetisch, jede noch so schräge Neigung hat er Recht auf Existenz. Jedem Tierchen sein Pläsierchen, jedem Städtisch seinen Fetisch, doch ich bleib lieber allein in meinem Bett und mach's mir. Mein neuer Kink ist keine Zeit zu vergeuden, denn Zeit ist Geld und ich hab beides nicht. Mein neuer Kink ist mich fernzuhalten von Leuten, bei mir ist immer Maskenpflicht. Oh, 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 oh. Drogen sind teuer, Orgasmen sind billig und haben den gleichen Effekt. Ich bin nicht gläubig, doch ich begegnete Gott in meinem Bett. Au, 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 au. Jedem Tierchen sein Pläsierchen, jedem Philippisch sein Fetisch, jede noch so schräge Neigung hat ihr Recht auf Existenz. Jedem Tierchen sein Pläsierchen, jedem Philippisch sein Fetisch, doch ich bleib lieber allein in meinem Bett und mach's mir. Ja. Geht super, geht 1A. Geht super. Erzähl mal ein bisschen was. Was machst du so? Warum spielst du so? Was ist das? Jazz? Mein Klavierlehrer sagt, das ist Chanson. Aber ich sträube mich gegen den Begriff. Ich finde das so einengend. Aber warum nicht? Warum nicht? Nennen wir es einfach Chanson. Ja, ich habe auf jeden Fall Jazz-Einflüsse dadurch, dass ich die letzten 2 Jahre an einer Musikschule Jazzgesang gelernt habe und ich versuche jetzt gerade, das zu studieren. Das stand Studierte anzuwenden? Oder? Nee, überhaupt erstmal in ein Studium reinzukommen. Okay. Das ist ja immer das Blöde, dass es gar nicht so leicht ist. Aber ich habe halt jetzt auch angefangen, ein bisschen eigene Musik zu machen und ich habe das Gefühl, das gibt mir so ein Gefühl von Autonomie zurück. Und das finde ich gerade ganz schön. Und ich kann da irgendwie so alles von meinen Einflüssen reinpacken. Also sei es Jazz, sei es irgendein Pop-Background, sei es, dass ich als Kind nur politische Lieder und Punkrock gehört habe. Und ich glaube, dass halt auch so die Art und Weise, wie ich Texte schreibe, auch so extrem beeinflusst ist von Rio Reiser. Also wir hätten jetzt schon bestimmt so 3 Zitate von ihm. Genau. Und das mache ich so. Dankeschön. Ich hoffe, ja. Wäre cool, auf jeden Fall. Ich trinke mal kurz einen Schluck Wasser. Und euch geht's auch gut? Habt ihr Hoffnung? Geht's gut. Mal zwischen den Liedern. Kennt euch ja schon. Ne?
seid sozusagen das Testpublikum. Ne? Hm. Kamel war auf jeden Fall schon häufiger mein Testpublikum. Kann natürlich passieren, dass sich das ein bisschen ändert, wenn ich jetzt die Werbetrommel trommle. Ja. Können ja immer Dinge passieren. Nur, dass du das dann weißt. Ne? Ja. Aber ich glaube, da kommst du gut mit klar. Ich glaube auch. beim nächsten Song bin ich total aufgeregt. Also man soll das ja eigentlich immer gar nicht so sagen, aber der ist bei der Generalprobe echt nicht so gut gelaufen. genau. Ich bin blau. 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 Und damit meine ich nicht die Farbe. Ich bin blau. Der Klamotten, die ich trage. Ich bin blau. Damit meine ich, ich bin einfach Hacke. Ich bin blau. Was du daran nicht verstehst, versteh ich nicht. Ich bin blau. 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 Ich glaub, ich brauch auch bald ne Pause. Ich bin blau. Ich glaub, ich geh auch bald nach Hause. Ich bin blau. Weil diese Party einfach super maul ist. Ich meine, es gibt ja auch einen Grund dafür, mich so hart zu besaufen. Besser wieder nicht als widerlich. Besser wieder nicht. Das war der Ton. Besser wieder nicht als widerlich. Besser wieder nicht. Ich bin blau. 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 Egal mit wie viel Corner heute du unterwegs bist. Blau. Du stehst heute nicht im See. Ich bin blau. Knutschen im Suff macht mich noch nicht zu deinem Mädchen. Ich bin blau. Ey Kollege, es wird spät. Ich bin blau. Ich bin zwar blau, aber ich weiß noch, was ich sage. Ich bin blau. Und mein Nein heißt nicht später vielleicht. Ich bin blau. Also hörst du jetzt mal besser auf zu fragen. Ich bin blau. Sonst hau ich dir noch eine. Besser wieder nicht als widerlich. Besser wieder nicht. Besser wieder nicht als widerlich. Besser wieder nicht.
Wir tun so, als wäre diese Pause nicht entstanden. Du hast nichts mehr zu sagen, also halt mal deine Fresse, ey. Ich kenn eine Sprache, die geht spucken, schlagen, Pepperspray. Du hast nichts mehr zu sagen, also halt mal deine Fresse, ey. Ich kenn eine Sprache, die geht spucken, schlagen, Pepperspray. Du hast nichts mehr zu sagen, also halt mal deine Fresse, ey. Ich kenn eine Sprache, die geht spucken, schlagen, Pepperspray. Du hast nichts mehr zu sagen, also halt mal deine Fresse, ey. Ich kenn eine Sprache, die geht spucken, schlagen, Pfefferspray. Das ist dir bestimmt passiert, oder? Ja, klar. Das ist alles. Wir leben als Frauen im Patriarchat. Das ist so. Stani-Wochenende, so mal wieder Selbstverteidigung ausprobieren. Ja, so viele erfreuliche Themen heute. Der nächste Song ist eigentlich total witzig, weil ich da zum ersten Mal irgendwie so richtig ganz bewusst aus einer anderen Person herausgeschrieben habe. Und das ist auf einer Kurzgeschichte basierend, die ich mal gelesen habe. Ich kann leider überhaupt nicht mehr genau sagen, woher ich die habe, aber ich fand die halt super creepy. Und es geht um so einen Typen, der ist super verliebt in eine Frau namens Marsha und denkt halt, sie hätten voll die krasse Beziehung am Start. Aber sie denkt das, glaube ich, nicht so. Aber er denkt sich halt so voll den coolen Plan aus, dass er sich hier einfach so schicken lässt als Paket, um bei ihr vor der Haustür zu stehen, als coole Überraschung. Und ja, mal gucken, was daraus entsteht. Aber ich glaube, ich muss vorher noch mal ein bisschen Wasser nachtanken. Ich habe irgendwie gar kein Wasser mehr. Dankeschön, das ist voll lieb. Ja, bei der Hitze muss man viel Wasser trinken. Der Song heißt Marsha. Ich bin sehr gespannt, wie er darauf reagiert, weil ich finde ihn selber ein bisschen creepy. Marsha, mein Schatz, was hast du mit mir gemacht? Marsha, mein Schatz, alles, was ich von dir hab, sind drei Briefe, zwei Pakete und die Sorge, was wohl wäre, wenn ein anderer dich anspräche heute Nacht. Marsha, mein Schatz, wann siehst du es ein? Marsha, mein Schatz, wie könnte es anders sein? Es gibt keinen auf der Erde, der dich kennt, wie ich dich kenne. Keiner, der dir gibt, was ich dir geben kann. Was du machst, wenn du was getrunken hast und ein anderer dich anlacht, dass du keine Wahl mehr hast. Ich frag mich, was du machst, wenn du was getrunken hast, wenn ein anderer dich anlacht, dass du keine Wahl mehr hast. Doch keine Angst, bald bin ich da. Denn ich hab einen Plan. Und dann sind wir zusammen.
Mascha, mein Schatz, ich hab einen Plan. Mascha, mein Schatz, wie käme's bei dir an, wenn ich einfach rüberkäme in der Ferienpakete, dass du öffnest mit der Schere und dann sind wir zusammen. Mascha, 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 Mascha. Mascha, mein Schatz, mir ist so warm. Mascha, mein Schatz, dass ich kaum noch atmen kann durch die Löcher im Pakete. Alles, was mich leben lässt, ist die Sehnsucht nach deinem Gesicht. Bald schon bin ich da und ich zitter vor Erregung. Meine Schädeldecke bebt an der Decke des Paketes. Bald schon bin ich da und ich zitter vor Erregung. Meine Schädeldecke bebt an der Decke des Paketes. Mascha, ich bin da und ich werde dir übergeben. Von dem Boden des Paketen. Bald sind wir zusammen. Mascha, mein Schatz, du kommst näher ran. Mascha, mein Schatz, aber ich bin gut verpackt. Und du rüttelst am Pakete, das befestigt ist mit Nägeln, bis du dann mit deiner Schere einfach in die Decke hackst. Mascha? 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 Mascha, mein Schatz, was hast du getan? Mascha, mein Schatz, sieh dir das Dilemma an. Und ich blute aus dem Schädel durch die Decke des Paketes. Mascha, meine Seele, endlich sind wir zusammen. Ja, ich creepe mich selber ziemlich out. Wir nehmen jetzt mal diese Rolle ab. Und machen zur Abwechslung einen Song wieder von mir. Und der heißt Es war nicht alles schlecht in Moabit. Ja, ganz herzzerreißende Liebesgeschichte. Es ist wirklich traurig. Es war nicht alles schlecht im Moabit. Aber vieles war beschissen. Du hast dir an mir und ich hab mir an dir die Zähne ausgebissen. Und ich hab dich geliebt und ich hab dich verachtet. Und du hast dich von mir verachten lassen. Ich kenne viele Männer und ich kenne viele Frauen. Immer sind sie mir oder ich ihnen abgehauen. Sie sagen, man soll einfach aufhören zu suchen. Doch ich hab dich nie gesucht, du hast mich nur gefunden.
Jeder macht Fehler und geht damit anders um. Ich habe ja gesehen, wie verwundet du bist. Doch mir fehlt die Geduld, ich hab selber genug zu tun. Uns beiden fehlt der Mut. Ich glaub, ich hab dich mal geliebt. Und ich hab dich geliebt und ich hab dich verachtet. Und du hast dich von mir verachten lassen. Jeder hat Fehler und geht damit anders um. Ich hab ja gesehen, wie verwundet du bist. Doch mir fehlt die Geduld, ich hab selber genug zu tun. Uns beiden fehlt der Mut. Du hast mir mal im Spiel beinahe den Arm gebrochen. Ich hab zu viel Respekt vor mir und meinen Knochen. Es war nicht alles schlecht in Moabit. Es war nicht alles schlecht. Ach ja, toxische Beziehungen. Es ist ein Auf und ein tiefes, tiefes Ab. Erzähl doch mal, wann du Klavierspielen angefangen hast. Ich hab als Kind ein bisschen Klavier gespielt, aber sehr erfolglos und sehr lazy. Und dann wieder vor 2 Jahren. Aha. Ja. Und spielst du noch andere Instrumente? Gerade nur Gesang und Klavier. Also ich habe mich durch alle möglichen Instrumente durchgetestet als Kind. Auch ganz lange Saxophon gespielt im Orchester, aber auch seit 7 Jahren nicht mehr angefasst. Spannend. Genau. Ja. What the fuck's she doing? Ja. Also auch richtig nah ran. Da kriegst du dann richtig einen Check. Das ist hier Hamburg. Yeah, if this were TV, like, we wouldn't ask you if you have a question. Like, he would go and, like, right in front of you with a camera and force you to say something. Well, we're not on TV, so it doesn't really matter. um die Stimmung weiter so gut zu halten, habe ich einfach noch ein Song über die gleiche toxische Beziehung geschrieben. Weiß derjenige das? Nee. Aber wir haben so ganz viele gemeinsame, also er ist auch Musiker und wir haben so ganz viele gemeinsame Freunde. Und immer wenn die irgendwie, immer wenn irgendwer von denen auf dem Konzert von mir war, waren die so leer. I see what you did there. Ich glaube nicht. Vielleicht weiß er es auch und er hat aber auch einfach, also ich muss da mit ihm auch nicht unbedingt drüber reden. Das ist jetzt nur für mich, um das zu verarbeiten. Und ja, genau, die Songs habe ich auch eigentlich die meisten schon ein bisschen länger hergeschrieben, von daher ist in Ordnung. Und das geht auch nicht nur um ihn, das nächste Stück. Das ist irgendwie so ein bisschen, es fing damit an, aber ich habe mich dann so ein bisschen damit auseinandergesetzt, überhaupt mit toxischen Mustern und
was sich für uns eigentlich so familiär anfühlt und aber super schädlich für uns ist und ob man das Leuten unbedingt vorwerfen kann, weil fühlt sich halt sehr familiär an. Und der Song heißt Du fühlst dich wie zu Hause an, aber nicht gut. Du fühlst dich wie zu Hause an, aber nicht gut. Du kannst nur geben, was dein Papa gab, nicht genug. Ich bin zu jung, um so verbittert zu sein. Du bist zu alt, um nicht zu wissen, was du tust. Ich bin zu jung, um deine Mutter zu sein, auch wenn du immer nach ihr suchst. Gestern Nacht lag ich wach und ich spürte ihn wiederkehren, diesen bittersüßen Schmerz, den nur du, Schatz, mir bescherst. Ich weiß immer, wenn du mich belügst, ich weiß es ganz genau, fühl mich dann immer so nah mit der anderen Frau. Mit der anderen Frau. Du bist mir vertrauter als mein Elternhaus und jeder Fitzel meiner Haut kennt deinen Namen. Manchmal denk ich kurz, ich könnte dir vertrauen und dann brichst du wieder über mir zusammen. Gestern Nacht lag ich wach und ich spürte ihn wiederkehren, diesen bittersüßen Schmerz, den nur du, Schatz, mir bescherst. Ich weiß immer, wenn du mich belügst, ich weiß es ganz genau, fühl mich dann immer so nah mit der anderen Frau. Mit der anderen Frau. Vielleicht kennt sie dich noch nicht so gut wie ich. Vielleicht macht es ihr nichts aus. Vielleicht kennt sie dich noch nicht so gut wie ich. Aber sie belügst du auch. Vielleicht bist du ihr vertrauter als ihr Elternhaus und jeder Fitzel ihrer Haut kennt deinen Namen. Vielleicht denkt sie auch manchmal, sie könnte dir vertrauen und dann brichst du wieder über ihr zusammen. Vielleicht bist du ihr vertrauter als ihr Elternhaus und jeder Fitzel ihrer Haut kennt deinen Namen. Vielleicht denkt sie auch manchmal, sie könnte dir vertrauen und dann brichst du wieder über ihr zusammen. Fühl mich hier dann immer so nah noch einen Schluck Wasser haben. Ja, viel, viel praktischer, ne? Dankeschön. Ich weiß gar nicht, was bei meinen Haaren abgeht. Ich versuche mir so eine coole Gelfrisur zu machen, aber ich hatte nur Haarwachs zu Hause und es kann sein. Nee, besser nicht. Ich will das gar nicht sehen. Das fürchte ich, will das auch nicht sehen. Nee. Also der nächste Song, den finde ich total schön. Das ist ein Cover. Ist okay, ne? Dass ich das gut.
Und zwar ist der von Regina Spektor. Das ist auch eine wahnsinnig, wahnsinnig krasse Singer-Songwriterin. Das ist auf Englisch. Next Tune ist in Englisch. Und ja, sie spielt auch richtig krass Klavier und ich versuche dem irgendwie ein bisschen gerecht zu werden. Brauche ich das Pedal? Ich weiß es nicht. Ich weiß es. Mal gucken. Lady, sing the blues away as if she mean it. As if it's hell down here in the smoke-filled world where the jokes are cold. They don't laugh at jokes. They laugh at tragedies. Corner street society. But they believe her. They never leave her while she sings. She make them feel things. She says, I can sing this song so blue that you will cry in spite of you. Little wet tears on your baby's shoulder. Little wet tears on my baby's shoulder. And I have walked these streets so long, there ain't nothing right, nothing wrong, but the little wet tears on my baby's shoulder, little wet tears on my baby's shoulder. Lady lights a cigarette, puffs away, no regrets. Takes a look around, no regrets, no regrets. Stretches out like branches of a poplar tree. Says, I'm free. Sings so soft as if she'll break. Says I can sing this song so blue that you will cry in spite of you. Little wet tears on my baby's shoulder. Little wet tears on my baby's shoulder. And I walk these streets so long, there ain't nothing right, nothing wrong. Little wet tears on my baby's shoulder. Little wet tears on my baby's shoulder. But on the stage I learned to fly, learn to sing and learn to cry. Little wet tears on my baby's shoulder. Little wet tears on my baby's shoulder. And now it's time to say goodbye. Some might laugh, but I will surely cry. Little wet tears on my baby's shoulder. Little wet tears on my baby's shoulder. Lady lights a cigarette, puffs away.
Then winter comes and she kommt Stimmung auf. so eine traurige Stimmung erzeugen. Dankeschön. Dankeschön. Ja, also ich höre halt, ich glaube, was ich außer Jazz am meisten höre, ist Deutschrap. aber sonst ja schon so auch so ein bisschen schräge Singer-Songwriter, so mit folkigen Sachen, also so Regina Spektor, Fiona Apple, Jonah Newsom und so. Soll ich dir mal ein paar Links schicken? Mega gerne. Ja, voll gerne. Kennst du Dresden Dolls? Die hat mir ein Kumpel letztens gezeigt. Die sind ja so krass. Also es ist halt nur eine Pianistin mit Gesang und Schlagzeug und die haben halt so abgefahrene Musik gemacht, die gibt es auch nicht mehr, aber die haben sich selber als, wie haben die das genannt? Brechtsches Punk-Folk. Also hat sehr viele so Kurt Weill-Einflüsse auf jeden Fall, das fand ich ziemlich geil. Nee. Ja. Sie ist jetzt nicht unbedingt schräg, aber sie ist einfach und ganz französisch, ne? Ja, schick mir auf jeden Fall ganz viele Links. Ja. Ja. Dankeschön. Wenn du jetzt mal einen Auftritt hast und hast noch einen Gitarristen dabei oder einen Cello oder so, dann kannst du das noch erheblich abwerten. Ja, ich habe in letzter Zeit ein bisschen mit einer Freundin, mit einer Drummerin geprobt. Eine Jazz-Drummerin, das war ziemlich cool eigentlich in Kombo. Da habe ich richtig Bock drauf, da noch mehr zu machen. Wir hätten auch eigentlich letzte Woche einen Gig zusammen gehabt, aber der ist leider ausgefallen. Auf jeden Fall dranbleiben, ne? Also du spielst jetzt schon 52 Minuten ungefähr. Ja, ich habe eigentlich überlegt, noch zwei Songs zu machen, aber es gibt so einen Song, den spiele ich auch eh ganz selten und der wühlt mich immer emotional ein bisschen zu doll auf, habe ich das Gefühl. Deshalb mache ich den nicht, tatsächlich. Ja. Die Stimmung ist auch schon depri genug, finde ich. Ja, also an sich, ich glaube, dass er jetzt an sich gut passen würde, aber ich kann es ja so machen. Ich spiele erstmal den anderen, mit dem ich eigentlich enden wollte. Und dann kann ich den ja immer noch spielen, wenn ich mich danach fühle. Und wenn ich dann anfange zu weinen, ist nicht schlimm, weil ich danach eh nicht mehr spielen muss. Ne? Ja, weinen ist auch gar nicht schlimm. Das habe ich hier auch gemacht. Die meisten versuchen das ja zu verbergen, aber das ist gar nicht so schlimm. Ja. Das ist gar nicht so schlimm. Ja, ist nur blöd, weil mir ist das bei dem Song tatsächlich mehr passiert, dass ich hinterher nicht mehr aus dem Modus rausgekommen bin und dann konnte ich die anderen Stücke nicht mehr spielen, weil ich so... Ja, das ist natürlich... Na? Ja. Sollte man es wahrscheinlich hinten rein. Aber ist halt der, also ich höre jetzt auch auf, über den zu labern. Der nächste Song, der jetzt kommt, ist auch mega gut. Also ich mag den halt wirklich so einfach echt gerne. Das sind 7/8 und nur an der Loopstation. Und heißt Probier dich aus. Und ich weiß auch gar nicht, ob ich da so viel zu sagen habe. Es geht um einen jungen Mann, der seine Freiheit möchte. Und das soll er sich ja auch nehmen. Kann sich doch jeder nehmen, was er möchte. Ist das schnell genug?
Jetzt ein bisschen Feedback, finde ich aber nicht so schlimm. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt. Du bist so jung, du bist so jung, du bist so jung. Du bist so jung. Du bist so jung. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Boy, Vögel durch die Welt, nimm dir, was du brauchst. Geh raus und probier dich aus, Vögel durch die Welt, nun mir was alles, so was bei gar nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei dran nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei dran nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei dran nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber Vögel durch die Welt, ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist. Aber Vögel durch die Welt, ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber ohne alles, was bei drei nicht auf den Bäumen ist, aber ohne mich. Wir lassen das so. Wir lassen das so, das war ein guter Abschluss. Gehe ich mit einem guten Gefühl raus, geht ihr mit einem guten Gefühl, also gut ist ja relativ, aber der Song ist ja noch verhältnismäßig fröhlich von allem, was wir heute Abend erleben mussten. Ich finde es mega schön, dass ihr, es fühlt sich einfach gerade total schön an und familiär und irgendwie, ich finde es total die schöne Atmosphäre. Ich war eigentlich total aufgeregt, aber ich finde es, also hat mir jetzt richtig Spaß gemacht und danke für euch beiden, Kamel und Jessie, dass ihr hier seid. Schön, danke Mirko, echt tausend Dank. Ja.